Hallo liebe Freunde von Grey Element. Heute gibt es ein kleines Halloween-Spezial. Ich wünsche euch viel Spaß. Heute werde ich mal versuchen, aus diesem Schädel hier zwei coole Deko-Elemente zu basteln. Und los geht's. Die Show kann losgehen. Als erstes werde ich mir jetzt mal den Schädel vorbereiten, sodass wir ihn später als Gießform verwenden können. Und dazu verwende ich die Good Old Knochensäge. Und so sieht der vorbereitete Schädel dann aus. Oben ein Loch, unten ein Loch. Und dann habe ich ihn noch aufgeschnitten, dass man das Betonteil später entfernen kann. Da bin ich ja ehrlich gesagt mal gespannt, ob das dann auch so funktioniert, wie ich mir das vorgestellt habe. Für die Beleuchtung habe ich mir jetzt hier so ein E27 Lampenkabel besorgt mit Stecker und Schalter. Das werde ich jetzt hier in das obere Loch einpassen. Danach wird der Schädel wieder komplett abgeklebt und dann können wir gleich mit dem Betonieren weitermachen. Das Kabel habe ich jetzt hier noch mit wasserfestem Klebeband abgeklebt, sodass dann keine Feuchtigkeit an die Elektrik kommt. Mit der Gießform bin ich fertig. Ich habe alles wieder mit wasserfestem Klebeband abgeklebt. Muss jetzt nicht schön aussehen, macht es ja auch nicht, wie man sehen kann, aber ich denke, das hält soweit. Jo, den Beton, den ich hier verwende, den habe ich mir auch schon angemischt. Ich habe da ganz normalen Betonessig aus dem Baumarkt verwendet, mit ein bisschen Fließmittel und den geht man jetzt in die Gießform rein. Nach 2 Tagen kann man dann mit dem Ausschalen beginnen. Da ist der Beton ausreichend ausgehärtet und jetzt bin ich ehrlich gesagt wirklich mal richtig gespannt, ob mein Projekt auch was geworden ist. Wenn es beim Ausschalen schon so losgeht, dann endet es nicht selten in einer Katastrophe. Oh Mann! Also das Ausschalen funktioniert schon mal nicht so reibungslos, wie ich mir das vorgestellt habe. Naja, brauchen wir irgendwann Gewalt. Mann! Und dann kam mir die Idee, gerade noch rechtzeitig, nämlich Hitze. Dadurch wird das Kunststoff ein bisschen ausgedehnt. Schön beschissen gebastelt. Da hätte ich jetzt den fertig ausgeschalteten Schädel. Ja, von der Oberfläche her und so ist er eigentlich nicht schlecht, komplett glatt. Aber ihr habt ja gesehen, dass es beim Ausschalen erhebliche Probleme gab. Mir ist jetzt hier unten an den Zähnen ein Stück abgebrochen, hier an der Nase und ein großes Stück an der Augenhöhle. Oh Mann. Ich kann euch auch genau sagen, woran es gelegen hat. Und zwar an dieser kleinen, ich nenne es mal Kunststoffnase hier. Da hat sich der Beton hier hinten so arg verkeilt, dass man es nicht mehr ausschalen konnte und dass dann das Betonteil letztendlich beschädigt wurde. Ja, der ist nur auf dieser Seite. Auf der anderen Seite ist es nämlich hier komplett glatt. Also grundsätzlich muss ich sagen, finde ich das Ergebnis ja jetzt nicht ganz schlecht, aber die Abplatzungen, die ärgern mich trotzdem ein bisschen. Aber egal. Ich habe den Schädel gerade mal meiner Frau gezeigt und die hat gemeint, die fallen doch kaum auf und sieht eigentlich ganz gut aus. Ist halt ein alter und verwitterter Schädel. Okay, dann ist es halt ein alter und verwitterter Schädel. Jo, das ist die richtige Einstellung. Immer positiv denken, weil beim Basteln, da geht nicht immer alles glatt. Und da das Ganze ja eigentlich eine Schreibtischlampe werden soll, braucht man natürlich auch noch ein passendes Leuchtmittel. Ja, und da habe ich mir hier so eine Edison Glühlampe besorgt.
Die wird jetzt einfach hier oben in die Fassung geschraubt und dann schauen wir mal, ob die Lampe auch funktioniert. Wie gefällt euch das? Gar nicht mal schlecht. So Leute, die fertige Lampe habt ihr gesehen. Schreibt mir gerne mal unten in die Kommentare, was ihr vom Design haltet. Und wenn euch das Video und das Projekt gefallen hat, dann lasst einen Daumen nach oben da. Ja, das war jetzt heute mal ein etwas anderes Video. Ich denke, war vielleicht ganz unterhaltsam. Weiß es nicht, müsst ihr entscheiden. So, was wollte ich denn eigentlich noch sagen? Ja, natürlich, ich werde jetzt hier noch ein paar Videos einblenden. Könnt ihr noch anschauen, den Kanal unterstützen. Und dann hoffe ich, dass ihr in der nächsten Woche wieder einschaltet, dass man sich wieder sieht zu neuen Projekten. Bis dahin macht's gut. Ciao.